Junge, ich höre dich nie im Game doch, aber ich verstehe nicht warum. Junge, ich höre dich aber nie im Game so. Junge, ich höre dich aber nie im Game so. Ja? Junge, ich höre dich aber nie im Game so. Junge, halt dich. Junge, ich höre dich aber nie im Game so. Kannst du mal chillen? Überleben! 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 Hä, also die sind gar nicht begrenzt. Ich bin gestorben! Dude, I died! What the fuck? Oh Junge, wenn du Q machst, kannst du verschiedene Sachen machen. Junge, wenn du Co machst, Ja, kannst du verschiedene... halt das. Junge! Junge, halt mal Co, damit kannst du verschiedene Sachen machen. Na, wie findest du das? Cool. Ja, Guys! Hält einfach! Junge, jeder ist gestorben! Junge, Junge, Junge! Junge, halt die Schnauze, Mann. Okay, Leute, let's go. Ja. Junge, ich kann nicht mehr lachen, ehrlich. Ja, Guys. Oh mein Gott, das ist so laut. Was ist so stark? Wird das eine Play the Fool Song? Junge, das ist so laut, hör mal auf! I died from it. I died like 10 times today. Fucking child. Why do you sound like Michael Jordan? I don't know. Yeah, I almost landed on you again. What the fuck? Dude, that's so funny. Blue, put that in your little video. Actually, it was very funny because you always landed on me. That was so funny. Oh my god, please put that in your little video. Play the song. You made me spill my Red Bull because I was so fucking angry. Play the sound. I'm not playing shit. Shut up, man. What's